Hochstapler. Mehr scheinen als sein ist der Slogan. Hochstapler sind Menschen, die andere unglaublich manipulieren können, das, was sie sich vorstellen und wünschen, als hohle Plombe nach außen hin präsentieren und versuchen durch Ausbeutung von anderen zu dem zu kommen, was sie sich eigentlich nie im Leben selbst erarbeiten können. Hochstapler sind meine Lieblingsklientel, muss ich sagen, bei meiner Gerichtstätigkeit. Ich habe sie nicht häufig, aber wenn ich sie habe, genieße ich sie. Es ist ein Stückchen Lebenskunst dahinter. Ich verherrliche sie nicht, weil sie sind grausam genug, andere Menschen auszusaugen, auszubeuten, um sich selbst zu bereichern. Aber sie sind ein Genuss, in einer kurzen Untersuchung mit ihnen gewissermaßen eine Lebenssicht zu bekommen, die einige Aspekte hat, die man selber durchaus gebrauchen könnte. Neulich habe ich wieder einen Hochstapler untersucht, in einer relativ dunklen, kargen Gefängniszelle, in der Untersuchungszelle, kommt herein ein Mann, gut gekleidet, mit Krawatte, man könnte meinen, er hat ein Date mit mir. Und er behandelt mich auch so. Ja, vorzüglich stellt er sich vor, setzt sich erst, wenn ich mich setze und ist hoch erfreut, dass ich ihn besuchen komme heute, ohne dass er ein Wort darüber verliert, dass es hier um eine Gerichtsuntersuchung jetzt geht. Und wenn man sein Leben betrachtet, kommt er aus ganz einfachen Verhältnissen. Und er hat sich schon immer vorgestellt, er möchte etwas Besseres werden. Er hat angefangen, früh zu stehlen, dissoziale Auffälligkeiten, die Eltern zu bestehlen, den Großeltern Sachen zu entwenden. In der Jugend hat er die dann verkauft, also so eine frühe kriminelle Karriere, ohne Gewissensbisse. Die haben genug Geld, die können ruhig was hergeben, sie waren so knausrig, nicht so ein Stückchen weit wieder so, das eigene Fehlverhalten wird hier begründet durch andere, weil sie ja so wenig großzügig waren zu ihm. Und im Laufe dieses Lebens hat er sich mehrmals schon ausgegeben als Anwalt. Einmal war er ein Pilot, Piloten sind sehr gefragt bei Frauen. Und einmal hat er sich versucht als falscher Arzt. Und er hat mir sofort beteuert, er hat keine Kunstfehler gemacht, er hat das nämlich studiert. Wie, habe ich gefragt? Na, aus Büchern. Und hat also die Patienten ganz auf seine Seite gewonnen. Hochstapler gaukeln dem anderen eine Welt vor, die sie gar nicht mitbringen, aber sie sind so manipulativ, dass sie den anderen ganz in den Bann ziehen. Sie haben eine Fähigkeit, die vielen von uns gut täte, wenn wir sie hätten. Sie können sofort die Schwachstellen des anderen ausloten und diese besänftigen. Also dieser Hochstapler in der Zelle hat zu mir zum Beispiel gesagt, Sie schauen blass aus. Ich würde Ihnen gerne haben, dass wir in einer anderen Umgebung mit zusammen reden, im Kaffeehaus. Es würde einen Cappuccino würde Ihnen sicher gut tun. Und ich habe mir gedacht, ja, das wäre eigentlich eine gute Idee. So banal das ist. Ich habe ihn nicht darum gebeten, mir das zu sagen. So banal läuft das auch ab. Das heißt, die haben eine Funktion für Menschen, Schwachstellen mit scheinbar Guten zu übertünchen, eine Vorstellung zu wecken, so glaubhaft sie darzustellen, wie es nur Psychopathen können, geschickt zu lügen, sodass man es eigentlich schon fast selber glauben könnte. Wahrscheinlich glauben sie es auch eine Zeit lang selbst. Und das hat gar nichts damit zu tun, ob ihre Opfer intellektuell einfach strukturiert sind oder hochstehend. Wir wissen, dass eine der reichsten Frauen Deutschlands geködert wurde von einem Verbrecher, von einem Hochstapler, der sie erpresst hat mit Videos über Intimitäten mit ihr und der mehrfach vorbestraft schon war. Und der genau das erkannt hat, was diese Frau wahrscheinlich braucht. Ich kenne den Fall nur aus den Medien. Ich habe mich ein bisschen da hineinversetzt. Entspannung, Zuwendung, Wertschätzung, Loslassen, sexuelle Impulse, Erotik, Begehrlichkeit, das Gefühl zu geben, dem anderen mehr zu sein, als er im Moment sich fühlt. Und dafür den anderen zu gewinnen, etwas zu tun für einen selber. Das Furchtbarste bei Hochstaplern, trotz dass sie meine Lieblingsklientel sind, ist ja, dass sie keine Schuldgefühle haben. Sie sind einfach eiskalt und
argumentieren das eigene Verhalten noch damit, dass sie dem anderen wahrscheinlich trotzdem etwas Gutes im Leben noch gemacht haben, ohne dass sie bedenken, was sie alles angerichtet haben. Da gibt es immer wieder, sieht man im Internet natürlich Abzockereien, die über irgendwelche Plattformen laufen. Da läuft das online, das in der Begegnung noch mehr, noch intensiver stattfindet. Hier gerät man ganz in den Bann des anderen Menschen. Hochstapler und Hochstaplerinnen sind meist sehr charmante Menschen, die gut beobachten können, die also den anderen total durchschauen und auch gefühlsmäßig sich anbieten, dass sie gleich Verständnis für die Schwierigkeiten haben und den Menschen stützen. Also im Grunde ist das ein Stückchen weit, beginnt das fast so wie eine gute Psychotherapie für denjenigen, öffnet ihn und macht ihn bereit, dem anderen auch etwas dafür zu geben, was aber immer mehr dann wird, nicht? Hochstapler, wir kennen immer wieder Ärzte, die Institutionen täuschen und die auch im Spital oder sonst wo gar nicht gleich auffallen. Also die haben schon Fähigkeiten, betonen dann immer wieder, sie haben keinen Schaden angerichtet und wollen einen überzeugen, was oftmals dann gar nicht stimmt, weil sehr wohl haben sie Schaden angerichtet. Aber es ist so ein Stückchen, dass man in eine Rolle schlüpft. Sie müssen gute Schauspieler sein, diese Rolle ganz übernehmen und im Leben spielen. Der Selbstwert bekommt ein neues Kleid. Und ich habe einmal einen untersucht, der war einmal Pilot und Jahre später war er ein Arzt in einer Institution, der sehr spät aufgefallen ist, der sehr beliebt war bei Kollegen, sehr beliebt bei Patienten. Die haben sich sogar für ihn eingesetzt. Die haben eine Unterschriftenaktion gestartet, dass ihnen ganz gleich ist, ob der Arzt ist, weil er hat ihnen so geholfen. Ein Beispiel dafür, was oftmals wirkt in der ärztlichen Behandlung, die Beziehung. Das können diese Menschen für den Moment wunderbar. Sie halten die Beziehung nicht aufrecht und sie lassen einen eiskalt fallen. Aber Hochstapler haben die Fähigkeit, einem das Gefühl zu geben, man ist im Moment das Wichtigste. Es wird eine Welt vorgegaukelt, die es gibt für denjenigen, der schon den Glauben an diese Welt verloren hat. Oder eine Behandlung oder in irgendeiner Weise sonst etwas, was der andere sich vorstellt. Sie fallen nicht einmal in der Haftsituation ganz in ihren Selbstwert zusammen, sondern man könnte sagen, sie tauchen durch wie durch einen Tunnel. Und leider sind sie nicht lernfähig. Die Haft ändert kaum was bei ihnen. Sie lässt vielleicht den Drang ein bisschen ruhen eine Zeit lang, aber Hochstapelei hat auch was mit Sucht zu tun. Und Sucht ist durch Verstand ja nicht beeinträchtigbar leider. Sucht kann man nur kontrollieren mit dem Verstand. Und immer wieder kommen Hochstapler in Situationen, wo sie sich verführt fühlen. Verführt fühlen heißt aber, dass man eine Bereitschaft in sich hat natürlich. Und diese Bereitschaft mit Macht und mit Glanz zu agieren in einer Situation, wo man gewissermaßen ansonsten im Leben eigentlich gar nichts mitnehmen sich könnte, verführt natürlich. Hochstapler gibt es als Heiratsschwindler, gibt es als Betrüger, gibt es als Ärzte, als Piloten, als Rechtsanwälte, als sämtliche Akademiker, immer Menschen, die ein grandioses Selbst haben, Charme haben, eine unglaubliche emotionale Intelligenz, das heißt, sie nehmen sofort wahr, was der andere braucht. Sie sind zwar gefühlsmäßig nicht empathiefähig, aber rational, sie stellen sich ganz auf den anderen ein und gaukeln dem etwas vor, ein Luftschloss, was der plötzlich vermeint auch zu sehen. Das sind Hochstapler. In der Literatur gibt es sie immer wieder, Thomas Mann, Felix Krull zum Beispiel, fantastischer Roman. Faszinierend von jeher Menschen, es hat sie immer gegeben, es wird sie immer geben. Strafe heilt sie von ihren Taten leider nur selten bis kaum.